Ein Mann steht vor einem Kühlschrank und schaut nachdenklich hinein. Okay, wenn ich die Milch zuerst reinstelle und dann die Pizza, dann? Er nimmt eine Pizza und eine Milchflasche. Er versucht sie gleichzeitig in den Kühlschrank zu stellen, aber sie passen nicht. Aber wenn die Pizza zuerst drin ist, dann passt die Milch nicht. Wenn die Milch zuerst drin ist, passt die Pizza nicht. Er zieht plötzlich eine Tafel aus dem Nichts und malt komplizierte mathematische Formeln darauf. Natürlich, es ist das paradoxale Prinzip der inversen Reihenfolge.